Ein Junge, ein Schwert, eine Mission. Untersuchen! Wo macht man die Musik leislicher? In meinem Herz. Der Chris und der Raffi. Nur für euch. Nur für euch. Nur heute Abend, nur für euch. Der Also, Chris und für der mich Raffi. mache ich das nicht. Du hast ihn wirklich besiegt. Darfst du dich nicht selber moderieren, wenn du gamen tust, würdest du sagen? Ach, endlich ist das sicher weg. Das müssen wir nie Ich mehr finde den anschauen. so unsympathisch. Ja, das war Absicht gewesen. Ist das extra? Ja, natürlich. Wieso denn? Wieso? Ich habe meine Kollegen sind. Das ist ein bisschen wie bei uns. Bist du der Rivali vom Geekstübli? Ich sehe noch dich als der Rivali. Aber das So ist ein okay. Scheiß! Wenn schon, dann bin ich. Wie heißt die Mifa? Nein, ich wollte sagen. Naiburu, Naiduru. Nein, nicht Naboru, Naiburu. das ist Ocarina of Time. Ja, stimmt. Wie heißen die anderen? Ach, ich bin eben auch gerade am Studieren. Ich sag doch einfach, welcher Typ. Da das Zora-Meitli, die Wüste Das Gerudo-Meitli. oder. Also, jetzt gehen wir schnell einen Mega Abstecher machen nach lässig. Atheno für eine Überraschung, Ah. die wir jetzt noch nicht verraten haben. Ah, Atheno. Ah, Ja, nein, der andere. Links, Atheno. links, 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 das, ja. Hat der noch etwas? Hat der dort? noch etwas dort? Ja, der hat noch, ja. Der hat noch etwas dort. Der hat noch. Der hat den noch, ja. Wir gehen jetzt unsere Kleider go pink färben. Nein. Doch. True, Pink bro, is not true. a creative color. Nicht? Mhm. Keine Ahnung. Ich kenne mich mit Farben nicht aus. Ich weiß, dass Wie ist gegangen mit der New Orange? Black? Orange is the New Black. Orange is the New Black, Ja. genau. Das schaut Jasmin. Sie Ist findet es das cool? cool? Toll. Ich schaue es nicht. Mich interessiert es Wieso, nicht. wieso interessiert dich das nicht? Ich stehe nicht auf. Dramas sind nicht so mein Ding. Ist das Drama? Ja, ich würde schon sagen, ja. Ich habe in meinem Leben genug Drama gehabt. Eben siehst du. Jetzt musst du da nach rechts. Nach rechts, Nach links, nach links, nach links, nach links. Du hast Von uns rechts gesagt. Von uns aus rechts, nicht vom Link aus rechts. Also jetzt nach links. Von uns aus. Wieso sagst du nach rechts? Wir sind ja gleich mit dem Link. Wenn wir hier Er hat gestartet den Link sind. hat gegen die Kamera geschaut. Dann habe ich gesagt, nach rechts von uns aus. Das wäre in die Richtung. Rechts vom Link aus ist in die Richtung. Ach so, du hast gesagt nach rechts und ist klar, mache ich so, dann gehe ich nach rechts. Ja, das ist eben falsch. Oh, Also, jetzt du da bist links am Baum falsch. vorbei. Und dann da kannst du rechts dort zu dieser Brücke und dann runterfliegen. Nach rechts. Mehr. Das ist egal. Einfach da geradeaus fliegen. Ja, ich habe gedacht, du bist Stamina gewartet. Stamina. Genau. Das ist dieser schwarzen kleinen Statue dort. Melli. Jetzt musst du halt da schnell rechts. Oh, hast du gesehen, wie ich abgedriftet bin? Ja. Bist du eben ein guter Drifter, hä? Ja. Hast du gesehen, Kreisel heute? Ja. Oh, was ist das? Der Hörner und schwarze Flügel. Komm mit denen nicht so. Jetzt ist gerade der Sternschnuppen runtergekommen, glaub ich. Okay, wieso gehen wir da hin? Die Statue da ist offenbar irgendwie eine Kreatur oder irgendeine Art. Weiss ich auch nicht. Gegenpol von der Hylia-Statue. Ja, von der Hylia-Statue, ja. Aber woher das sie kommt oder so, wird nicht erwähnt. Sie sagt nur, sie hätte mit Herzen und mit Stamina dealt und die Hylia hat das nicht so geil gefunden und hat sie darum in eine Statue verwandelt. Und man hat sie vergessen. Und die haben jetzt einfach mir das Herz geklaut. Jawohl. Aber das macht nichts. Und danach kannst du eigentlich so, ich will ein Herz. Jetzt nehmen wir schnell unsere beiden Staminas ihre verkaufen und zwei Herzen holen. Nein, stimmt nicht, wir brauchen nur eins. Dann haben wir nämlich 13 Herzen. Und das brauchen wir für etwas Spezielles. Ah, Was sind das für komische Geräusche gewesen? Ja. Ausdauercontainer. Nein! Nein! Ah. Du willst ja einen abgeben zuerst. Du musst zuerst abgeben, genau. Jawohl. Zum Glück hast du noch Du kannst dein Rupees. Zeugs auch permanent verkaufen, wenn du es nicht willst. Oder? Und was gibt's denn? Nein, anderer Container. Naja, wenn du etwas verkaufst, gibt es immer 100 pro Stück. Zurückholen, ja. Und jetzt holst du das Herz. Jedes Mal, wenn du etwas abgibst, gibt es 100 und wenn du wieder etwas kaufst, kostet es 120. Okay. Also effektiv Deutschland kostet immer 20 Rubine. Und für was soll ich ihm alles abgeben? Für die Leute, die es in Hardcore wollen durchspielen Einfach nur mit drei Herzli. zum Beispiel. Aber was heisst durchspielen? Kannst du gar nicht mehr durchspielen. Du hast du dann schon durchgespielt. Nicht zwingend. Vielleicht willst du das Master-Schwert holen, aber du willst eigentlich nicht. Du willst nicht so viel Herzen haben oder so viel Jetzt hast du Ausdauer. unseren Plan verraten. Nein, vielleicht wollen wir ja irgendetwas anderes machen mit diesen Ah, 13 Herzen. wow. Ich habe jetzt. Oh, aber das ist jetzt schade. Was willst du durch den Wald durchlaufen? Ich wäre gern durch den Wald Das kannst du immer noch. Das kannst du machen, wenn du willst. Nein, es ist ja schon. Doch. Ich finde nämlich. Hier an dem. Es ist Abend gewesen. Das ist fürs Feeling. Das ist wichtig. Es ist Abend gewesen. Ich habe das Spiel etwa gefühlte 6 Stunden oder 7 Stunden schon gespielt gehabt. Und bin dann dort angekommen. Ich bin ja schon langsam ein bisschen müde gewesen, weißt. Und dann habe ich gesehen ganz viel Wälder und ich denke so, wow. Sind das die verlorenen Wälder? Ja. Ich weiß, ich habe im Trailer den Deku-Baum gesehen. Und das Schwert haben wir auch gesehen. Ja, das Schwert hast du gesehen. Den Deku-Baum Schwert hast du nur ein bisschen Hast du ein gesehen. bisschen etwas gesehen und ich habe natürlich gewusst, für mich, das ist der Deku-Baum. Ja. Und mein Schwert ist mir in dem Moment so egal gewesen, ich wollte den Deku-Baum anschauen. Aber da die richtig anlegen noch schnell. Die warmen Klamotten brauchst du jetzt nicht mehr. Ich tue die mal richtig anlegen, denkst du wie meine Mutter. Ja, sonst kommst du kalt über. Nein, das blaue Gewand. Dann schon, dann schon. Jawohl, so ist gut. Dude. Ah, das sieht so dumm aus. Das Gesicht sieht dumm aus. Ah, das sieht nicht viel besser aus, Mal Entschuldigung. sicher schon. Jetzt komm, lauf, komm, Ja, gang. ja, ist ja gleich. Es geht schliesslich Links, nach um die links. inneren Werte. Genau. So. Das ist der Urwald. Ja, da. Also kannst du noch ein bisschen mehr nach links. Dort, wo die roten Steine aufhören, einfach dem Ah, entlang. schau, wie geil, hey. Bis ich den Weg mal gefunden habe. Du meinst, bis du herausgefunden hast, was du machen musst, um den Weg zu finden? Ich habe keine Fackel gehabt. Ja. Es hat eine dort. Ich weiß, aber ich habe die nicht, ich bin nicht auf die Idee gekommen, die zu nehmen. Sondern bin irgendwie am Wind nach. Ich habe geschaut, wie der Wind kommt und wie er tönt. Werde auch Fackeln zu nehmen und schauen, was durchzieht. Oh, ich bin so hardcore. Nein, ich bin so doof. Oh. Ja, das ist das gleiche Schwert. Das ist- oh. Ah ja. Das ist jetzt ja wieder der scheiß Knopf, der anders ist. Ja. Ah, Nur die da, anderen wirklich, schuld. ja. Ja. Gut gemacht. Voll reingerannt bist. Ah, nein, ich tue jetzt nicht wieder umstellen, weil das nervt mit der Zeit, wirklich. Nein. Oh, Achtung. Ah. Ja, das ist eine richtig doofe Sache. Nein, mach den Dings kaputt zuerst. Den Kopf. So, jetzt ist gut. Nimm mir alles, nimm mir alles. Jawohl. So. Gut. Go, go, go. Go, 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 Das ist go, wirklich ein go, cooler go, Ort, auch die go. Musik. Die Musik ist fantastisch, ja. Weißt du, dann laufe ich so da rein und denke so, shit, die verlorene Welt. Weißt du, ich habe sie von weitem gesehen und du machst, Da laufen. Ja. Ich machst weiss. so. So habe ich es mir amigs vorgestellt, als ich Ocarina of Time das erste Mal gespielt habe und du dort in den verlorenen Wäldern Und du reingehst. denkst so, okay, von Fackel zu Fackel. Oder? Ist klar, das ist so ein Aber niemand- Standard-Zelda-Rätsel. Ich bin zuerst auch nicht auf die Idee gekommen, auf die Funken zu schauen. Aber genau auf die Funken zu schauen, nicht. Aber ich habe gewusst, ich habe das Gefühl, gehabt, es hat etwas mit dem Wind zu tun. Oh. Wegen Breath of the Wild. Breath of the Lost Wood. Oh. Die Jasmin wird immer hässig auf mich, wenn ich das mache. Wieso? Und dann würde ich es gerade extra ein paar Mal machen. Ja, logisch würdest du das machen. Du bist so ein Typ. Was so ein Typ. So ein Typ Das halt. ist so richtig. Abwertend gewesen. Ja, ist es, ja. Wie so ein Typ. So ein, nein, einfach so ein Typ. Eben, nicht, so, nicht, der Typ, nicht der Typ ist abwertend gemeint gewesen, sondern der Sonnen. Eben. Ja, aber das ist wirklich Wieso hast du jetzt die Routen aufgelesen? Einfach, zum Hör die auf. Nerven. Weil ich denke mal, jetzt habe ich brauche die. Aber was heisst Sonnen? Das ist schubladisierend. Ja, true. Links. So cool. Ich sehe es, denke au. Ja, dann mach mal vorwärts. Ich mach ja, schau, siehst du, oh, ich muss zurücklaufen, mit Funken geht da durch. Ja. So, oder? Zu weit, zu weit. Ja, keine Ahnung. Eben, Hauptsache ich kann schwätzen. Es ist so anstrengend mit. Jetzt hör auf, immer motzen über mich. Sonst haben die Leute Wie das Gefühl- bitte? Was? Da, schau, ich mache einen Waldbrand. Oh, kann ich da drüber fliegen? Ja, kannst du. Nachher ist deine Fackel gelöscht und du musst zurücklaufen, um sie wieder anzünden. Ah, gut. Mega Schau, gut. so ist doch richtig stimmig. Ah, ja. Ist noch easy. Easy Stimmung. So geil. Ja, Ein Raffi, Männlein steht im Walde ganz still und stumm. Nicht, weiter weiß ich nicht. Das ist Oh. gut. Was ist so dein Plan auf deinem persönlichen Pile of Shame? Was tust du als Nächstes spielen? Pile of Shame. Ja. Was heißt das? Ja, die Bike, wo du dich dafür schämen musst, weil du deine Bike musst versuchen abarbeiten und einfach nicht dazu kommst. Also Sachen, wo, Wo anstehen, wo du willst spielen. wo draussen sind schon oder nicht? Oder wo noch kommen. Also bei mir steht ganz klar God of War auf dem Plan. Ich habe eigentlich vor, gehabt, alle God of Wars nochmal durchzuspielen, bevor es rauskommt. Das werde ich jetzt nicht mehr schaffen. Weil, ja, das sind sechs Titel. Ich habe sie alle schon gespielt Wann gehabt. kommt das Neue? 20. März. Ja, okay, das wäre ein bisschen knapp. Hm. Ja, es ist 4 Tage vor einem speziellen Datum. Stimmt. Hm. Huhuhu, ein spezielles Datum und keiner sagt etwas drüber. Naja. Du meinst den Geburtstag von den Nerdy Birds, oder? Ist das der Geburtstag von den Nerdy Birds? Das ist am 21. März. Ah. Stimmt, 21. Nein, ich So, habe etwas jetzt- anderes gemeint, aber das ist, Ich weiß schon, aber Schildsurfen, komm. das ist ein Monat später im April, oder? Da, Schildsurfen, Dude. Wo, da Schildsurfen? Ja, klar. Ja, wie soll ich das jetzt können? Soll ich für dich? Nein. Ja gut, ich brauchst. Was Nein, ich kann's nicht, ich kann's da nicht. Mit dieser scheiß Tastenkombination. Sag mir, wie's geht. Führe an Schild. Jawohl, genau so. Du da Schildsurfen? Ja, es geht, wenn du früher anfängst. Jetzt bist du natürlich schon. Ja, okay, es geht immer noch. Kumpe, Kumpe, Kumpe. Ah, falscher Knopf. Komm, nochmal. Jawohl. Nein, ich meine, ich kann cool sein. Vergiss es einfach. Du hast es verkackt. Ah. Ist gleich. Komm, jetzt lauf. Hallo, Ja, jetzt Deckelbaum. lass es Schau, sein, ich habe ein Schild und ich kann dort drauf Ich stehen. kann nur. Ah. Und der Deckel war einfach. Ah, ich habe 100 Jahre auf dich gewartet. Ah, never mind. Bringen wir den nächsten Held bitte. Es gibt keinen nächsten Held. Mal sicher. Ah, so schön, hey. Und wenn ich dann da reingekommen bin, hey, wow, ich habe das Schwert extra nicht rausgezogen gehabt. Ich habe dann gespeichert und bin ins Bett. Was ist das? Ich bin extra nicht angelaufen, damit die Katze nicht kommt. Damit bist wir ein die zusammen Guter. können erleben. Dafür darfst du nicht überspringen. Komm, lauf an. Der sieht so gut aus. Aha. Link. Der Rest liegt an dir. Ja, easy, gell? Blume, ja. Verantwortung Du bist abdrücken. unsere letzte Hoffnung. Bitte. Bitte. Okay, Zelda. Oh! Hey, du grummeliger Alte. Mittagsschläfchen ist vorbei. Ich muss kurz eingenickt sein. Ja, so etwa 100 Jahre. Wer bist du? Oh, Kann ich überspringen oder müssen wir das jetzt? Bist du gekommen? 100 Jahre. Lange hast du mich jetzt hier auf deinen Besuch warten lassen. Ja, Deckerbaum, danke schön, dass du da bist. Ich freue mich auch, dich zu sehen. Tschüss. Okay. Und jetzt, ja. Das Schwert des Helden. Neuer Zielpunkt. Oh, wo ist der Zielpunkt? Ich muss zuerst auf die Karte schauen. Oh, warte, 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 warte! Was? Deine Herzen sind nicht voll. Du musst zuerst etwas essen. Ja, ängstlich geworden. Weißt du was, du deckiger Baum. Alter, So. wie viel Äpfel hast denn du, ey? Es gibt einen Wald, wo du Äpfel kannst roden. So, jetzt, was machst du? Druckt halten. Ja, Ah. nicht tippen. Mein Weißt du, Gott. wie lange ist der? Ich habe Hure erst einmal so unepisch. ein Schwert rausgezogen. Also, komm jetzt. Ui, du. Ui, du. Das wird hure eng, hä? Ui, du. Es wird lange. Ich sag dir, wenn es jetzt nicht lang tut, ich bin vergeben da angesäckelt. Nein, nein. Achtung, Musik. Ah nein, zuerst kommt noch Cutscene, stimmt. Mach den Epic gleich kaputt. Oh nein. Und jetzt bricht es auseinander. Ding, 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 ding. Das ist nicht das richtige Master Sword gewesen. Wir haben es die hinten gelagert, weil das ist nur für die Ausstellung. Weißt du? An dem dein Ich kann auch kurz wieder Und du hast es kaputt gemacht, weil du es rausgezogen hast. Sorry, gell? Selbst wenn der lange Aber wer hat es wieder schön gemacht? Wieso ist denn das? Das Das ist ja heilt sich, kaputt. denke ich. Ich bin mir ganz sicher. Also ich finde es schon komisch, dass es kaputt ist überhaupt, aber es hat sich definitiv erholt in diesen 100 Jahren. Also das heisst, ein kaputtes, rostiges Schwert wird über 100 Jahre wieder schön glänzig und scharf. Nicht jedes. Wenn du es am Boden von einem grossen Baum reinsteckst. Nicht jedes. Aber das Master Sword schon. Dieses Schwert. Das Master-Schwert hat zu mir gesprochen. Das Master Schwert. Es sagt, ich hätte eine Aufgabe. Es hat zu mir gesprochen. Es gibt etwas, Heutzutage würde sie wahrscheinlich was Klapsen kommen für das. Du bist sehr stark geworden. Es hat zu mir gesprochen. Es ist rausgekommen und hat gesagt: Großer Deko. Prinzessin Zelda, es besteht eine 99,5%ige Chance, dass du mich heilen kannst und den Link retten kannst, wenn du mich in den Wald bringst zum Dekubaum und dort wieder reinsteckst. Und ich habe gesagt: Bist ruhig, fein, niemand interessiert's, du kommst nicht vor in dem Game. Oh, ich hasse die. Die nervt mich mehr genervt als Hey, listen! Ja, logisch, die hat alle mehr genervt als Hey, listen, weil du es einfach kannst ausblenden und es zwängt sich dir nicht so fest auf. Gell, sie ist so richtig aufdringlich gewesen, die Pfei. Die Pfeife. Pfeife. Hast jetzt du schon gesagt? Wir haben es gleichzeitig gesagt. Ja, ein bisschen verschoben. Ja. Das kannst du nachher so schneiden, dass Wenn, dann bin ich schneller übereinander ist. gewesen. Kleider könntest du auch mal wechseln, Mädchen. Wahrscheinlich solltest du auch wieder mal duschen. Hä? Hey, sie hat jetzt gerade versucht, die Welt zu retten. Gib ihr ein bisschen Credit und ein bisschen Zeit, Mann. Das ist, nachdem die anderen Shikas auftaucht sind und der Link in die Höhle gebracht haben, hat sie schwer genommen und ist über ihm. Genau. Sie hat ihnen gesagt, nehmt den Link mit, ich nehme das Schwert mit und dann ist sie. Und was macht er gerne in dieser Zeit? Der ist immer noch seine Paralysiert Kraft dort? am. Nein, er ist noch nicht paralysiert gewesen, aber ich glaube, er ist wahrscheinlich immer seine Kraft am Sammeln gewesen oder so. Ah stimmt, sie haben den Wächter auf dort hingemacht, wo die Wächter so abgegangen sind. Gesehen hast, spielte sich vor 100 Jahren. Und wieso hat es eigentlich ausgerechnet irgendeinen scheiß Wald einfach so einen Sockel? Ah, kommt's von dort? Ist von dort gekommen? Ist schon immer dort gewesen? Und er hat es dort geholt vor 100 Jahren. Wahrscheinlich. Zu mir und überließ es meiner Ja, aber der Baum, der ist etwa 340 Jahre alt oder so. Oder noch mehr. Der hat sich ja sollten erinnern an Link, den er gerade gesehen hat. Wie kommst du darauf, dass er 340 Jahre alt Keine ist? Ahnung, das ist auf die Zahl. Wo mehr ist als 100. Vertrauen Richtig. eines Tages. Ja, Ich glaube, der Dekubaum ist wahrscheinlich wesentlich älter als 340 Jahre. meinst Ja, du? Wie lange eher, hat so ein Baum? ich glaube nicht, dass der Dekubaum ein normaler Baum ist. Der ist sicher über 10.000 Jahre alt. Ich habe ein wunderschönes Abschlusswort. Sobald der Baum da fertig gelabert hat. Hör mal auf Labern, Bub. Ja, gut. So. Ja. Da, da, da. Matsch der Schwert! Gut, danke vielmals. Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß. So. Und zwar, mal schauen, gibt es ein Sprichwort. Und das heißt: Wer einen Baum pflanzt, im Wissen darüber, dass er nie in seinem Schatten sitzen wird, hat zumindest einen Teil des Lebens begriffen. Ade Messi. Easy, ciao.